Hallo und willkommen zu einem neuen Video! Heute habe ich wieder ein Reaction Video. Und zwar habe ich heute eine Reaction für euch vorbereitet wo Trump Havana singt. Und ich würde sagen fangen wir einfach mal an. Mein Name ist Jeff. Boah, voll viele Kommentare, wo drinsteht, Donald Trump soll Havanna singen. Have me more heart is in Havanna. Haha. Also, bis jetzt ist mir aufgefallen, Trump sagt ehrlich jedes einzelne Wort, so wie es in Havanna, also das Original, wirklich ist. Boah, wo war der denn schon überall? Das sieht man jetzt, das merke ich erst jetzt gerade, wie viele Leute da sind. Schau. Der macht immer so mit seiner Hand, das ist ja. Mir ist das aufgefallen. Oh no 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 no, opo la no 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 no, oh no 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 So wie es anhört, also vom honorary動be internet, Dann würde das jetzt langsam fast das Ende sein. Eine Geige. Der singt auch noch dazu. Aber man sieht voll, dass das geschnitten ist. Auch an den Leuten im Hintergrund. Im Hintergrund. Einführer. Einführer. Dieses Parteier. Vorher. Dann in jedem Abend applaudieren. Er freut sich. Gott. Und jeder Abend applaudieren. Er freut sich. Wenn ihr Lust habt, dass ich mehr dieser Musik-Videos mache von anderen YouTubern, dann schreibt es in die Kommentare, hashtag mehr davon. Ich freue mich, bis zum nächsten Mal. Bye! Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr mich mit einem Abo unterstützen würdet. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr euch mit einem Abo unterstützen könnt.